Hallo, Zack. Ich möchte ein Spiel spielen. Im Augenblick fühlen Sie sich hilflos. Es ist die gleiche Hilflosigkeit, in die Sie andere gestürzt haben. Aber jetzt sind Sie in dieser Lage. Manche würden das Karma nennen. Ich aber nenne es Gerechtigkeit. Sie haben jetzt 5 Jahre eine Haftstrafe wegen Mordes abgesessen, die eigentlich lebenslänglich lautete. Aufgrund eines Verfahrensfehlers sind Sie freigekommen, was aber verhindert hat, dass Sie begreifen konnten, was es bedeutet, ein Leben zu nehmen. Heute biete ich Ihnen die wahre Freiheit. In 30 Sekunden wird das Pendel so tief schwingen, dass es Ihren Körper berührt. In 60 Sekunden wird es Sie mitten in 2 schneiden. Um dem Pendel zu entgehen, müssen Sie nur die Dinge zerstören, die getötet haben. Ihre Hände. Führen Sie dazu Ihre Hände in die Konstruktion neben Ihnen ein und drücken Sie dann den Startknopf. Ihre Knochen werden zu Staub zermalmt werden. Werden Sie die Dinge zerstören, die getötet haben, um Ihr Leben zu retten, Zack. Sie müssen wählen.